Oh, da sin mer widder. Unter der hoaßen Sunn. Die Seelenkelche. Fünf an der Zahl. Drei hammer. Des bedeutet, ich muss do überall einischan, damit ich's find. Des wird wahrscheinlich eine lästige Suche werden. Könnt ich mer vorstellen. Bantaro. Der hat nix. War denn noch was? Bring mir was über die Jagd bei. Jagdgeschick, nein. Was kann ich denn nun lernen? Bei die Jagdtalente grad noch. Meisterbogenschütze. Ja, gut. Magietalente, gar nix. Seelenkelch. Der kann. Der Anga. Komm mit. Wer brauch ich den? Nicht, oder? Ach so, war die Arena. Die Arena von Mora Sul. Da bin ich Meister geworden. Der Meister aller Klassen. Ja, was hast du? Ich such grad Seelenkelche, mehr nicht. Gib mir den Kelch des Feuermagiers. Im Namen Beliars, nimm ihn und jetzt verschwinde. Ah, da schau her. Woher hast du den Erzrohling? Was? Erst betrügst du mich und dann willst du meine Hilfe? Weißt du was? Willkommen in Mora Sul, Penner. Ja, sag mal, was ist das für ein Ton, ha? Auf jeden Fall hab ich diesen Kelch. Jetzt hab ich 10. Das heißt, ich brauch noch zwei Stück. Scheiße, da ist einer. Und er schaut. So, mein Kumpel. Magst du wegschauen? Moment, schleichen. Vielleicht kriegt er das nicht mit. Kriegt das. Hat keiner gesehen, oder? Fast wie Sam Fisher. Jetzt hab ich vier Seelenkelche. Das heißt, einer noch. Aber wo? Es ist wahrscheinlich die Suche nach der Nadel im Heuhaufen. Man muss eben aufpassen, was man so rum erzählt. Kann dir doch egal sein. War ich schon mit Omat? Als ob ich nicht Ich weiß gar nicht mehr. Probleme hätte. Ach, da waren wir schon. Wein. Na gut. Den kann ich schenken. Ich hab eine ganze Brauerei dabei. Da war ja nix, oder? Ein Kelch noch. Was haben wir da? Viel Gold. Hoppala. Ja, das ist das Gold fort. Der letzte Scheiß. So schnell kann es gehen, gell? Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Vielleicht da jemand. Irgendeiner hat noch einen Kelch. Aber wer? Eine Truhe. Keiner da, oder? Oh Gott, leider doch. Ich hab dich gesehen, schon widder Sklave. Halt bloß dei Mei. Er sagt doch nix, oder? Das kann er sich gar nicht leisten. Ja, was ist denn das da? 444 Gold. Geil. Da haben wir nix. War ein Schrein, oder? Ein Schrein Beliars. Die Webstube. Geh mal weg da. Das ist ein Verkehr da. Das Gewürzlager. Da mein ich, waren wir auch schon. Da ist schon geplündert worden. Faisul. Der hat nix mehr. Scheiße. Aber Zeig mir deine Ware. Der hat für mich gar nix. Zumindest nix, was ich brauch. Jemand wird dafür bezahlen. Von mir erfährt niemand etwas. Wer war das? Händler. Ich wusste, dass du etwas. Zeig mir deine Ware. Und der handelt mit fast nix. Ein schlechter Händler. Ilya. Zeig mir deine Ware. Ja, der hat auch nix. Sag mal, Ilya, hat da ein Bett? Ein Bett hat er, aber keinen Kelch. Nimm mit. Das hat doch keiner gesehen, oder? Normalerweise nicht. Vielleicht da jemand. Ich wusste, dass so etwas passieren würde. Ja, da auch nicht. Ja, ich sag's eh, der letzte Kelch, gell? Halt! Bei unseren Leuten verschwinden immer mehr wertvolle Dinge. Ich wette, du bist dafür verantwortlich. Pass auf, bestechen. Vergessen wir die Sache. Dieses Mal lass ich dich noch davonkommen. Mach hier nicht noch mehr Ärger. Ja, weiter Schlechte. Ein Seelenkelch. Einer noch, gell? Aber den find ich nicht. Das da oben nicht, oder? Normalerweise nicht. Dann die Gästezimmer. Da ist keiner. Ja gut, nix da. Außer Wein. Eine Truhe. Die lassen wir lieber in Ruhe. Nicht, dass wieder schreien, gell? Die schmecken die. Ja, war denn bei ihm was, hä? Der Doktor Hector. Geld leihen? Nein. Ja gut. Die hat ja noch net mal e Bett. Und da unten war nix mehr, oder? Da is nix. Ja gut, bevor ich lang rumsuch, mache mer was anneres. Zur Not such ich den Kelch einfach offline, gell? Geht genauso. Jetzt werd ich zum Tempel laufe, tät ich sagen. Wart einmal. Ah, da is er schon. Scheiße. Sieht das einer? Net, oder? Weg is er. Jetzt hab ich's. Das heißt, jetzt lauf ich nochmal e Rund durch die Stadt. Hilft nix. Und wenn ich mich recht erinnert, da wollt der Typ da drinnen die Kelche haben. Der Ramon. Hier, da hast du die Seelenkelche. Ha! Du bist klasse. Du hast was drauf. Gratuliere. Hier, ich gebe dir schon mal etwas Gold. Bis ich mit den Dingern wieder bei den Händlern aufkreuzen kann, muss erst mal eine Zeit vergehen. Sollen die erst mal ein wenig schmoren. 3000 Gold, sagt das. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Feilschen. Schwerer Taschendiebstahl. Sechs Lernpunkte und 2000 Gold. Mache mer. Zeig mir, wie ich einen schweren Taschendiebstahl ausführe. Kein Problem. Genug Talent dafür hast du. Im Grunde genommen musst du nichts anderes machen als bei deinen bisherigen Diebstählen auch. Ablenken und zugreifen. Schau deinem Gegenüber direkt in die Augen. Die meisten Leute finden das unangenehm und es lenkt sie ab. Dann greife zu. Es wird sich lohnen. Sagt das. Und wir haben immer noch 19 Lernpunkte. Zum Tempel. Laufen hinten raus. Und wir kommen einfach net vorwärts, gell? Da haben wir ewig lang rumgesucht. Na gut, ab ins Glück. Der Tempel von Mora Sul. Das heißt wahrscheinlich ein Haufen Untote. Und untote Hohepriester. Immer der Nase nach. Und jetzt hab ich ja vier Schlüssel. Und den fünften Schlüssel, oder Ork, gell? Wenn ich mich recht erinnert, steht der unten beim Tempel. So, mein, da waren noch irgendwo irgendwelche Assassinen, oder? Oder Rebellen, die die Orks angreifen wollten, oder? Kann das sein? Ja, wo ist denn dieser Ork? Ja, was ist denn das da? Ja gut. Was für eine blöde Frage, gell? Eine leere Gruft. Ja, wo ist der? Das ist auf jeden Fall das Tor, gell? Bleibt nicht da. Ein Krieger. Ja, wo is denn dieser Anführer gekommen? Ach, da vorne. Oder der da. Elitekrieger, oh Gott. Das gefällt mir gar nicht. Kalesh. Wart einmal. Jetzt mal heilen und dann speichern.